die WordPress Admin Bar im Frontend ausblenden. In eingeloggtem Zustand hast du im Backend sowieso, aber auch im Frontend, das heißt, wenn du dir die Seite ansiehst, oben so eine kleine Admin Bar und diese kannst du ausblenden, wenn du das denn möchtest. Damit Hallo und herzlich willkommen zu diesem Video. Mein Name ist Oliver Pfeil und ich werde dir das Ganze jetzt zeigen. Es geht ganz konkret hier um diese Admin Bar. Standardmäßig ist die natürlich sehr sinnvoll, weil du sofort ins Backend navigieren kannst und bestimmte Dinge hier direkt oben starten kannst. Wenn du allerdings spezielle Zugänge eingerichtet hast und diese Personen sollen das hier nicht sehen, weil es dann schöner aussieht, weil sie bestimmte Dinge einfach nicht sehen sollen, dann kannst du diese Admin Bar ganz einfach ausblenden und wie das funktioniert, sehen wir uns jetzt einmal an. Dazu klicken wir in das Backend auf Benutzer und du wählst den jeweiligen Benutzer aus, wo du das ausblenden möchtest. Und dazu gibt es eine kleine Zeile, die nennt sich Werkzeugleiste. Werkzeugleiste für mich auf der Website anzeigen, das ist Standard und du kannst jetzt den Haken setzen und das Ganze deaktivieren, scrollst nach unten und sagst Profil aktualisieren. Und wenn wir uns das Ganze jetzt noch einmal ansehen, dann sieht es so aus, als wenn du ausgeloggt wärst, wie der normale Website-Besucher die Seite sieht. Du bist natürlich in diesem Fall auch eingeloggt, hast diese Leiste oben allerdings nicht mehr. So kannst du das Ganze einfach ändern und jetzt würde ich mich freuen, wenn du diesem Video einen Daumen nach oben gibst, abonniere den Kanal, schreibe auch gerne einen Kommentar, wenn du das Ganze möchtest. Und damit sind wir mit dem Video auch schon wieder am Ende. Ich aktiviere das wieder, weil ich es hier in dieser Installation haben möchte. Du siehst, nach der Aktivierung haben wir es auch sofort wieder mit dabei und mehr gibt es dazu auch nicht zu sagen. Also gib dem Video einen Daumen nach oben, abonniere den Kanal und bis zu einem nächsten Video einmal wieder.